jetzt kannt ich mal zum Wichsen gehen. Waren wir da damals in München beim auf der Baustelle. Und das waren die guten Baustellen, wo ich da gesagt hab, die haben immer gleich das Dixi-Klo weggebaut. Da war noch ein Dixi-Klo. Die Firma, die waren halt aus dem Bayerischen Wald, aus Zwiesel waren die. Wenn die sich untereinander unterhalten haben, dann hast du gar nichts verstanden, weil die haben, und dann schaut er beim Fenster raus, und der andere von oben runter. Genau. Und dann haben sie sich gerade unterhalten, wo ist denn der Lehrling? So quasi, sie haben gerade geredet, wo ist denn eigentlich der Lehrling? Eine halbe, die dreiviertel Stunde war er fort, der Lehrling. Und dann haben sie noch beim Mittagessen, haben sie dann gefragt gehabt, und der andere hat dann gesagt, was? Verzählt dann seine Geschichte, dass er gerade beim Schleudern am Klo war. Das verzählt er seine Gsellner. Dreiviertel Stunde war er fort, genau das hat er verzählt, weil er muss das ja ausnutzen, solange noch ein Dixi-Klo da ist, dass er dann einmal zum Streifen. Also ich hab noch nie in meinem ganzen Leben dran gedacht, wenn ich mit meinen Kollegen unterwegs war und hab die dann angeschaut, oh, jetzt kannt ich mal zum Wichsen gehen. Noch nie so gegangen. Und ich hoff, das kommt auch nicht.